Musik Immi, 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 Immi Wir haben uns angehört von ihm Lockdown, Lockdown und Gin Und ich glaube es war so Lockdown fand ich glaube ich nicht so geil Dann habt ihr mir alle gesagt Ey, hör dir Gin an Und das war schon viel viel nicer alter Deswegen freue ich mich jedes Mal Jedes Mal reinhören Und jedes Mal gucken ob wieder was Für mein Geschmack dabei ist alter, geil Tanz im Regen Blurry und Baby Blue haben das produziert Mix um, ah Maxi Ach guck mal Maxi Mit dem habe ich gequatscht, der hat die Boxen Die ich jetzt bekomme hat der auch Die Adam SH3 Und ich habe ihn erstmal gefragt ob er die empfehlen kann Und er meinte das wären die krankesten, besten Boxen ever Alter, scheiß auf diese Boxen Die du in die Wand einbauen musst Oder sonst was, das wäre wirklich next level Freue ich mich Volker Gebhardt Im Mastering Und 100 Black Dolphins Und in Motion Holy Also hier ist ja Hier ist ja schon wieder ein Team dahinter Meine Fresse ey Geil Okay Also entweder glaubt jemand an ihn Und investiert da Oder der Bruder Gibt sein Geld komplett für Qualität aus Geil Feier ich Feier ich Wirklich Kann mit niemandem mehr reden Denn es reden nur Gedanken Betritt den Garten Eden Aber er ist voller Schlangen Bin mit mir im Reinen Meine Tränen voller Schlamm Ich wünsch ich werde in einer Glücksträhne gefangen Ein, zwei Schocks Und ich tanze im Ring Soll die Sinnenflut kommen Mir ist es egal Vielleicht Digga was für eine brutale Stimme Boah Lange nicht gehört den Bruder Was für eine brutale Stimme Mann Bricht die Sonne nie Wieder in den Tag Sex, sex, Schocks Und ich tanze mit der Tal Vielleicht lebe ich heut meinen allerletzten Tag Ein, zwei Schrotz Ein, zwei Schrotz Und ich tanze im Regen Soll die Sinnenflut kommen Mir ist es egal Vielleicht bricht die Sonne nie Wieder in den Tag Sechs, sechs Schrotz Und ich tanze mit der Tal Vielleicht lebe ich heut meinen allerletzten Tag Vielleicht ist es auch mein allerletztes Glas Denk über die Männer Setzen nochmal nach Ich flieh Aber der Schmerz erlässt nicht nach Ake Tage so gut Guck meine Nächte sind immer so lang Ey der performt auch echt gut Muss ich sagen Ist das Video mehr oder weniger One Take Irgendwie das ist so Also gefühlt sehr sehr lange Szenen ohne Cuts Und ich muss sagen Er acted echt gut Muss ich sagen Also er bringt den Vibe von seinem Text Von allem wirklich Wirklich auch Mimik Von der Mimik Und alles so echt gut rüber Der Stress betäubt wie Koks Ich kämpfe einen bitteren Kampf War es nie so gewohnt Hab es nie so gekannt Bin mit dem Teufel in Trance Strophenballern Schrot Aber mein Kiefer so top Und schmerzt von dem Kampf Kann mit niemandem mehr reden Denn es reden nur Gedanken Der tritt den Garten heden Aber er ist voller Schlangen Bin mit mir im Reinen Meine Tränen voller Schlamm Ich wünsch ich werde in meiner Glücksträhne gefangen Eins, zwei Shots Und ich tanze im Ring Soll die Sinnenflut kommen Mir ist es egal Vielleicht bricht die Sonne nie wieder in den Tag Sechs, sechs Shots Und ich tanze mit der Tal Boah Digger ist das krass man Hätte ich nicht mit gerechnet ne Dass ich jetzt wo draußen langsam 25 Grad sind Und sonst was Dass ich sowas noch überhaupt Also jetzt gerade in dem Vibe dafür bin Und er kriegt es wirklich hin Mich da reinzuziehen Alter Wow Diese Emotion da drin Ehrlich Und wie gesagt Er acted so gut man Aber hinten brennt wieder ein Auto Samra wird ein bisschen neidisch Alter Samra denkt sich nur Boah fuck alter Macht mich doch nicht nach jetzt alle Was soll das denn Liebe macht mich staub Sturm Blinn Sie verletzt Alprazolam Aber morg Sie nennt Sandex Um schlüsse Bis zum Kaffee In die Dresden Ergassen Mit den Garten Eben Aber erst Alles lang Bei den Wegscheins Guck auf Und für Halt gestrandet Ich wusste Ich werde Meine Glücksträne Boah ich bin sowieso Gerade voll auf dem Bring me the Horizon Trip ne Ich feier die Songs Ja zur Zeit Übel Alter Meine Freundin hat Meine Freundin hat mich da so Angefixt wieder Weil die hört so viel Hier diesen Happy Song Und so weiter Alter bring me the Horizon Ich feier gerade so viele Rock Punk Etc Geschichten Geil dass das einfach Hier immer weiter Ja ich muss Vor dem Drop stoppen Wenn ich das nicht mache Vergess ich was ich gesagt habe Dresden ergassen Mit den Garten Eben Aber er ist voller Schwank Von den Wegscheins Guck auf Und für heute gestrandet Ich wusste Ich werde Meine Glücksträne Ich bin gefangen Ein, zwei Shots Und ich tranz im Ring Voll die Sinnflut Komm mir Es ist egal Vielleicht bricht die Sonne Nie wieder in den Tag Sechs, sechs Shots Und ich tranz Mit der Tal Ein, zwei Shots Und ich tranz im Ring Voll die Sinnflut Komm mir Es ist egal Vielleicht bricht die Sonne Nie wieder in den Tag Sechs, sechs Shots Und ich tranz Mit der Tal Wisst ihr was Jetzt für mich Ein Highlight wäre Wenn er auf einmal Scream Oder wie man das nennt Shouten Screamen Keine Ahnung So auf einmal so Wo ist dein Gott jetzt RAAA So richtig so Boah Alter Das wäre Ohne Scheiß Imi Imi Ich weiß Du wirst das Video sehen Wahrscheinlich Ohne Kack Bitte versucht das mal Einfach aus Spaß Einfach so Alter Das wäre Das wäre ein I-Tüpfelchen So wie bei Popular Monster Wisst ihr Der diese Diese Rap Parts hat Dann diese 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 Softe Gesangsstimme Die einfach Emotionen hat Und dann auf einmal Shouten Alter Boom Wow Feierst du Limbiscuit Ja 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 Es sind schon einige Songs Die ich gefeiert hab Von den Jungs Ja ja definitiv Der muss doch einfach mal Ja da gehört aber Da muss aber mal Digga Also wenn der so viel Cash hat Für 100 Black Dolphins Etc Dann muss Da muss der Kai mal Der Kai muss mal ein bisschen Gekitzelt werden Alter Nein Quatsch Der soll sich schön Langsam Ne geile Feste Beständige Ähm Fanbase aufbauen Und einfach sein Ding Weitermachen Bitte rutsch jetzt nicht In irgendwas rein Und pass dich an Oder sonst was Alter du bist Ohne Scheiß Das ist krass Das ist echt krass Mann Wirklich